Wir bitten füreinander und miteinander, Gott, komm zu uns, komm in unsere Häuser und lass uns dankbar werden. Wir bitten dich für alle, die nie zufrieden sind mit dem, was sie haben oder was sie verdienen. Schenke ihnen die Kraft zur Dankbarkeit. Wir bitten dich für alle, die ein Danke vermissen, weil sie es zu selten hören und ihr Dienst zu selten gewürdigt wird. Gib du ihnen die Gewissheit, etwas Wichtiges zu tun und sende ihnen Menschen, die wertschätzen, was sie tun. Wir bitten dich für uns, dass wir uns nicht zu sehr auf uns selbst verlassen, sondern die Geschenke sehen, die du uns täglich gibst. Voll Dankbarkeit beten wir gemeinsam. Vater, unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Segne uns in den Stürmen des Lebens mit deiner Kraft und Macht. Vater, Sohn und Heiliger Geist. Amen.